so zurückdenke, dann werde ich manchmal ganz schön traurig. Wieso? Naja, ich muss an jemanden denken, der für die Freitagnacht-News auf der Strecke geblieben ist. Auf der Strecke? Ja, abgenippelt für eine gute Story, über die Klinge gesprungen, um uns Reportagen zu liefern. Immer wieder. Stimmt. Gerd Logan, Gott hab ihn selig. Nie werde ich vergessen, wie er 2001 live vom Kölner Karneval berichtete. Als was hatte sich Logan damals noch verkleidet? Thank you very much. Mach einen Augenblick, Henry. Als Clown. Lustig, was? Liebe Jecken, grüßen Sie mit einem Klatschmatsch eine Legende des Kölner Karnevals. Et Gänseblöden, Sir. Ja, Kölner Hello erstmal. Blöden Erinnern und nach Hallis. Was mir am Karneval so stinkt, dass man in die Tapisse trinkt. Prost! Dunkeln und Kamelle schmeißen. Da könnt ihr stundenlang drauf scheißen. Ja, da hab ich. Geh nach Hause, du Penner! Danke, Logan. Ich denke, wir können uns die Stimmung vor Ort jetzt vorstellen. Lass mal, Henry. So langsam komme ich in Fahrt. Denn eines kann ich gar nicht leiden. Wenn Vollidioten sich verkleiden. Oh, du Wichser! Husch, du Arsch! Ich liebe diese Jahreszeit. Die Jungfrau macht die Beine breit. Du Wichser! Halt's Maul, du Transe! Prinz sein denkt man, das ist cool. In Wirklichkeit sind alle schwul. Der Bauer ist die ärmste Sau, weil jeder fickt mit seiner Frau. Und ich weiß, dass es gleich rumst, denn ich hab sie ja auch gebumst. Es reicht es aber. Ein Wort noch an den Bürgermeister. Ihr Sohn, der schnüffelt heimlich Kleister. Und mit Tomahawk, dem Winnetou, dem nähe ich gleich sein Arschloch zu. Ach, war das schön.